Damit komme ich auch gleich zur Sache und zur ersten Autorin. Da herrscht eine gewisse Verwirrung, wir haben schon vorhin darüber gesprochen, Herr Claudia, was eine Verwirrung der Namen. Das ist eine Autorin, die unter drei verschiedenen Namen firmiert, als Nina Altmüller, als Christine Schmidhofer und als Nina Reuter. Ich habe mir sagen lassen, jetzt als Christine Altmüller. Also das ist der aktuelle Name. Bin ich da richtig informiert? Und keines davon ist ein Pseudonym, wenn ich das richtig sehe. Und das macht ja das erst sozusagen zu etwas Besonderem. Weil Pseudonyme hat bald jeder. Aber drei verschiedene Namen, das ist was Besonderes. Und ist nicht die einzige Akteurin dieses Abends, die sowohl schreibend, literarisch, als auch verlegerisch tätig war und ist. Und kommt aus Oberösterreich, auch nicht die einzige Oberösterreicherin heute, und ist, das hat mich auch aufhorchen lassen, Mitarbeiterin der Österreichischen Historikerkommission. Hinten liegen Bücher auf, wie auch von etlichen anderen Akteuren dieses Abends. Und ich will also da jetzt gar nicht mehr weiter im Dunkeln tappen oder Spekulationen anstellen, sondern ihr das Wort erteilen. Sie hat uns ihr getreu dem Motto des Abends ihr neuestes Buch mitgebracht. Bitte schön. Ja, einen schönen guten Abend. Um das Ganze aufzuklären, mein aktueller Name ist tatsächlich Christine Altmüller. Seit Jänner heiße ich Altmüller. Das neue Buch befindet sich auf dem Weg in die Druckerei. Aber ich habe Ihnen natürlich Texte aus dem neuen Buch mitgebracht. Es heißt, der Band heißt Katze ins Jetzt geschmiegt und ist ein Lyrik- und Prosaband. Ich beginne mit einem kurzen Prosastück. Ankunft. Es waren die 90er. R.E.M. spielten Losing My Religion. Die Welt stand still. Ein Abgrund da vor mir, Angst bodenlos, Regen und November. In die Nacht schauen und wissen, es ist nicht das Ende, es geht weiter, irgendwie. Es waren die 90er, alles brach auf und ab. Es war die Zeit dazwischen, die Zeit des Akzeptierens, der Lust am Leben und der Angst, nicht mehr zu sein. Es waren die 90er und ich hatte mich verliebt. Unter einem blauen Himmel fuhren wir beide in einen goldenen Nachmittag. Ich durchbrach eine Mauer, als die Nacht begann. Ich wurde geliebt. Zuversicht breitete ihre Decke aus und ich legte mich drauf. Wir flogen miteinander in den Himmel, die Welt lag unter uns, war in weite Ferne gerückt. Alles schien möglich, ein Horizont ohne Begrenzung. Es wurde Winter und noch immer war es gut, es wurde besser. Wir verlobten uns bei IKEA und besiegelten am Glöckstand unser Bündnis. Wir kauften uns Ringe aus Silber. Es waren noch immer die 90er und Nene Cherry sang It's a Woman's World. Es schneite und schneite. Wir fuhren nach Stockholm und machten die Nacht zum Tag. Wir glitten über die eisige Ostsee, tanzten im Jazzclub und waren das, was man glücklich nennt. Das neue Jahr kam und als es da war, wusste ich, dass ich dich erwartete. Ich hatte keine Angst. Ich konnte nur mehr gewinnen. Es waren die 90er und du tatest deinen ersten Schrei, während Paul Weller sang, You do something to me. Verwandlungen. Seit dem ersten Morgengrauen, als mich eine göttliche Hand an die Gestade des Lebens geworfen, wanderte ich unter diesem Himmel von Gestaltung zu Gestaltung,
von Gewordener zu Gewordener, wunderte mich, dass ich diese oder jene gewesen war, fremd und vertraut bin ich mir. Meine Zuflucht ist das Jetzt. Logik der Nacht. Trau keinem Tagesglück. Deine Landkarte ist im Gepäck, aber du wirst es verlieren. Reise daher nach den Sternen und vertrau der Logik der Nacht. Vor fast einem Jahr, am 14. Dezember, ist mein Vater verstorben und das hat mich zu einem Gedicht inspiriert. Ohne dich. Ohne dich ist die Welt ein wenig stiller. Ich habe dich gefürchtet und geliebt, mich gegen dich gewehrt, wollte fliehen vor dem, was uns verband. Verstand erst spät, wie es gewesen wäre, wenn ich sehen hätte können, wer du warst. Ein Mensch, klein und groß, mit Ängsten, Mut, Liebe und Leidenschaft. Du wolltest in den Himmel fliegen, in einem ewigen Jetzt. Wenn du wüsstest, wie sehr ich dich verstehe, bin ich doch Teil von dir. Der Tod ist eine Zumutung. Was bleibt, ist Liebe und Demut. Vor jetzt und danach wieder. Jetzt ist flüchtig. Es dauert weniger als eine Sekunde. Im Moment des Aussprechens ist jetzt schon wieder danach und vergangen. Jetzt ist nicht zu fassen, trotzdem ist es da. Es ist das, woran Zeitlichkeit gemessen wird. Jetzt ist vergänglich und gleichzeitig alles, was wir haben. Jetzt bekomme ich Stress wegen der Zeit. Sie sind noch in der Zeit. Okay. Beginnt Neues. In diesen seltsamen Tagen, deren Geschmack ohne Bedeutung ist, wächst Zuversicht langsam. Samenkorn gleich, ein Vogeljunges in der Hand, Herz, das klopft, ganz klein, beginnt Neues. Geht sich eins noch aus? Glaube und Hoffnung. Wie bewahrt man das Flüchtige, das Unbewahrbare, Vergängliche? Wo bewahrt man es auf? In der Erinnerung? In einer Dose? In einem Buch? Im Gedächtnis oder im Herzen? Wo kann es bleiben, wenn der Körper nicht mehr lebendig ist? Kann man die Zeit und den Tod aufhalten? Fragen, auf die es keine Antwort gibt. Was bleibt, ist Glaube und Hoffnung. Und ein letztes. Bürde der Welt. Ein Forsthaus im Wald. Blaue Türen öffnen kleine Fluchten ins Offene. Im Garten steht ein braunes Reh und blickt dich an. In sanften Augen spiegelt sich die Bürde der Welt.